Hat zu eben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. going. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Rodriguez. Ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Wurde angerempelt von Trey Regazzoni. Ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Tony. Hat das Rennen gewonnen. Pourquoi? Wurde Zweiter. Henri Pescarolo. Beendet das Rennen auf dem dritten Platz. Ignacio Ciampi. Wurde Vierter. Gut gemacht, du bist Fünfter. Im Wagen von Clay Regazzoni.